Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Grusel mit mir. Ich bin MadCChris und ich freue mich wie jeden Tag, dass ihr wieder zu mir gefunden habt, hier bei YouTube auf meinem Kanal. Und mir fällt gerade auf, hinter mir die Machete von der Maske, da ist abgefallen. Haha, naja, nicht schlimm. Top 5 habe ich heute für euch. Ja, es geht um Sounds. Ja, schauen wir mal rein. Ich bin gespannt, hier ist Top 5. Viel Spaß. So, Top 5. Was haben wir denn da? Jeder wird sich super erschrecken oder super gruseln vor diesen freakigen, unerklärbaren Sounds. Ja, ich bin gespannt. Top 5 ist ja sonst immer Garant für Top-Qualitätsclips. Ja, schauen wir mal rein. In this video, we embark on an extraordinary journey into the realm of scary, unexplained sounds. From spine-tingling howling in the forest to the eerie sounds of the earth, we explore a range of unidentified audios that have baffled experts and armchair detectives alike. With your help, we aim to shed light on these mysteries that so far have defied conventional explanation. So sit back, hit those lights, and prepare to cover your ears. Ja, schauen wir mal, ne? Hören wir mal rein. Nummer 5. The nighttime shriek of Forest Grove. In February 2016, a high-pitched noise was heard intermittently at night in Forest Grove, Oregon. The piercing sound that lasted just a few minutes at a time was initially just an annoyance for the local residents. However, when the media got hold of the story, speculation mounted about what the mysterious sound was. Okay, also eine kleine Stadt und man hatte halt für 2016, für einige Minuten oder einige Augenblicke ein ganz ekliges Geräusch gehört. Ein Shriek, okay, im Forest Grove. And for some, finding the source of the sound became an obsession for them. A physics professor from the nearby Pacific University even created a crowdsourced map and encouraged people to drop a pin where they heard the noise and note the date and time, in the hopes of collecting enough data to figure out where it was coming from. Ja, also es haben halt viele Leute gehört in dieser Stadt und ein Professor an einer Uni wollte halt, dass die markieren, wo sie es gehört haben, damit man ungefähr den Ausgangspunkt lokalisieren kann halt, ne? Und lasst mich raten, am Ende ist bestimmt die Erklärung, dass das irgendwas Geologisches ist. Weil das scheint mir ja bei unerklärlichen Geräuschen, die aus der Natur kommen, oft die beste Erklärung. Und mittlerweile fast schon wieder Ausrede. However, ultimately the map didn't provide an explanation, and speculation was right. For the local police force, the noise was becoming a distraction after they received over 200 calls about the sound, and were forced to issue a light-hearted but terse warning to the public to stop calling, saying they believed it was a prank. Theories about the ear-offending sound racket Okay, er sollte ein Streich sein, meinte die Polizei. Ich weiß ja nicht. range from mating Sasquatches to the sound of the 7 trumpets that biblically indicated the end of time. Ja, ich würde da jetzt gar nicht irgendwas Biblisches reininterpretieren. Ich würde da jetzt auch nicht einen 8 Meter hohen Bigfoot reininterpretieren. Und für einen Streich, also ein Streich lohnt sich ja eigentlich nur, wenn man am Ende auch weiß, wer es war. So, sonst hat ja derjenige, der diesen Streich macht, nichts davon. Also glaube ich da jetzt auch nicht dran. Vor allen Dingen, er müsste ja so ein lautes Geräusch irgendwie erzeugen können oder machen, dass es dann auch tatsächlich viele Leute über die Stadt verteilt hören. Also, Take a listen to this. ja, mal. Strangely, on the 26th of February 2016, just weeks after it was first heard, Das hört sich aber eher nach was Technischem an, ne? Nicht nach irgendwas Lebendigem, sondern irgendwas Technisches. Also es hört sich für mich sogar, oder was Mechanisches. Das hört sich für mich sogar so an, wie wenn bei Fahrrädern die Bremsklötze und alles, wenn das so ein bisschen schon alt ist und man bremst, und die Bremsen packen nicht mehr, also die greifen nicht mehr so richtig, dann macht das dann auch so ein Geräusch. So hört sich das ein bisschen an. the ear-splitting sound fell silent and hasn't been heard since. There is no explanation. The source was never discovered, and all that is left is speculation. Ja. What's your thought? Und wenn das so laut war, dass das über die ganze Stadt verteilt gehört werden konnte,
ist es schon seltsam, muss ich ganz ehrlich sagen. Thoughts and theories on this one. Nummer 4. Dogman. Oh no, der Dogman. YouTube channel The Cumbrian Outdoors. There's a channel. Der Dogman ist kurz vorm Goatman, ne? So vom ich muss schmunzeln Faktor. Dedicated to the activities of a hunter in Montgomery County, Tennessee. The creator and narrator makes the videos to share his experience and not. Er ist aber so typischen, ne? So typischen Jäger da in Amerika. Schön Remington Cap auf, Gewehr, Tarnklamotten, Rotzfinger. Knowledge of hunting, fishing, camping, hiking, and outdoor equipment. And most of his videos are just that. However, in March 2022, he posted a video titled Strange Howling in the Tennessee Woods. Okay, also er hat Erfahrung, ja? Also er macht Camping, halt Jagen und so weiter, also outdoor-mäßig. Also wird er auch die Wälder dort kennen. So, und egal, was er jetzt hört und als seltsam empfindet, dann muss man sich ja immer fragen, warum hat er das nicht früher schon mal gehört, wenn er sich sowieso immer da aufhält. Also muss es ja auch relativ seltsam sein. Also und jetzt nichts, was da so normal immer ständig irgendwie vorkommt, ne? An Geräuschen. At the start of the video, he explains that he has been reluctant to post it, but wanted to see if his viewers had experienced the same thing as he had. He went on to say that he was out squirrel hunting the previous weekend when he heard a strange howling that in all his years as an outdoorsman had never heard before. At first he thought it may be coyotes, but noted that Ja, Kojoten oder auch Füchse oder so, die machen halt Geräusche, gerade Füchse. Füchse kenne ich ja selber von hier, Kojoten jetzt nicht. Und wenn die manchmal kreischen und schreien, das hört sich an wie Menschen halt. Kinder, Frauen, wenn die schreien und kreischen, so hört sich das ungefähr an. Und man kann das sehr, sehr schnell mit irgendetwas Paranormalen in Verbindung bringen, natürlich, ne, wenn man an solche Dinge glaubt. that it didn't seem like their usual call. As someone who has spent most of his life outdoors, he knew all the sounds of the forest, Richtig, naming das alles specific kennen. birds and creatures that he was familiar with, but this sound had baffled him. Initially he recorded the howling on his phone, although the quality isn't great. Take a listen. You're out here in the woods and everything gets quiet. You hear all kinds of weird noises. I'll tell you what, it sounds like it moved. There, you hear it. Don't know what in the world that is. Then, as it got darker, he heard the Ich hab das jetzt, da war doch nur so ein Grummel, das hörte sich doch jetzt überhaupt. Die Aufnahmequalität war jetzt echt mies. Ich habe da jetzt eigentlich nichts raushören können, großartig. sound again and recorded it on his video camera. Ja. Take a listen. Well, folks, whatever that is, it was howling a while ago. It started up again. I don't know what it is. Das hört sich tatsächlich nach einem Hund an. Es kann ja auch sein, dass da ein Hund entlaufen ist, dass der in irgendeine Falle getreten ist oder von irgendeinem anderen Raubtier angegriffen wurde und jetzt halt irgendwie Schmerzen hat und jault, ne? Das kann natürlich sein. Sounds like there's some coyotes, but there's something else. He seemed genuinely Gerade wenn da Kojoten sind. Also, ich bin mir jetzt nicht ganz sicher, ob Kojoten tatsächlich so fies sind und auch Hunde angreifen, aber es ist natürlich möglich. Und das hört sich tatsächlich an, als wenn da ein Hund jault, ne? Also, ich glaube nicht, dass es der Dogman ist, sondern eher ein Hund in Not. concerned about what was making the screeching sound and asked for help in the comments, but probably wasn't expecting some of the answers he got, and some urged him to properly protect himself. It seemed that most of the commenters believed it to be the sound of Dogman, a cryptid described as a huge blue-eyed bipedal canine-like animal with the torso of a man, and a fearsome howl that sounds like a human scream, originally witnessed in Michigan. Take another listen. I don't know what it is. Ja, Sounds like there's some coyotes, but there's something else. What do you think that was? also ich glaube, wenn das kein Kojote war, dann war das tatsächlich ein Hund, der da irgendwie jault. 100%. Nicht der Dogman. Nummer 3. Vielleicht jetzt der Goatman?
What are these sounds high in Earth's atmosphere that cannot be identified? Okay. In May 2023, a solar-powered balloon mission detected a strange repeating infrasound in the stratosphere that has left scientists baffled. The balloon launched from Sandia National Laboratories in California recorded the sound. Da ist unser Wetterballon, der wahrscheinlich bei uns in irgendeinem Clip schon mal ein UFO war. In the stratosphere, a region of the Earth's atmosphere that's around 31 miles above the planet. This is a place that is normally relatively calm and free from storms, turbulence and commercial air traffic, enabling microphones on board the balloons to pick up sounds of the planet, both natural and human-made. On this occasion, along with the expected sounds, the microphone picked up an unfamiliar strange repeating noise that was completely alien to scientists, who have no idea what it is. Gut, wenn also Wissenschaftler schon nicht wissen, was das ist, und die kennen ja diese Höhen auch schon aus anderen Experimenten oder was weiß ich, ne? The sounds were recorded in the infrasound range, meaning they were at frequencies of 20 Hz and lower, well below the range of the human ear. The sound in this recording has been sped up 1,000 times to be audible. Take a listen. Komisch. To date, scientists have no idea what makes those sounds. Also ich hätte ja jetzt gesagt, ja, das sind vielleicht irgendwelche Interferenzen, vielleicht auch sogar irgendwie von der Strahlung was. Aber wenn die Wissenschaftler sich das nicht erklären können, ich meine, das wären ja jetzt so die einfachsten Erklärungen, die ich jetzt auch als Laie vielleicht, ohne Beweise dafür zu haben, dass ich da spekulieren könnte, dass es an sowas liegt. Aber wenn Wissenschaftler, die ja eigentlich davon Ahnung haben sollten, nicht darauf kommen oder zumindest das ausschließen ja wahrscheinlich dann auch, gibt mir das dann schon zu denken, muss ich ganz ehrlich sagen. Ne? We'd love to hear in the comments. Auch wenn Wissenschaftler jetzt nicht allwissend sind, aber die kennen sich ja wohl damit aus. Die wissen ja, wo was da oben für Geräusche sein könnten, auch im Infrasoundbereich. Ne? What you make of them. Seltsam. Sehr seltsam. Nummer 2. Sonic weapon attacks on US ambassadors. In November 2016, also Schallangriff auf US-Botschafter. Around 3 weeks after Donald Trump was elected president of the United States, an American working at the US Embassy in Havana, Cuba, complained about hearing strange noises outside his home. The noises were so distressing that he was forced to close all the doors and windows to his house and turn up the TV to drown out the piercing sound. His neighbor, who also worked at the embassy, heard the noise as well, which he described as mechanical sounding. Okay, also 2 Leute, also einer Botschafter der amerikanischen Botschaft auf Kuba, also in Havanna gelegen, hörte halt vor seinem Haus oder hörte halt das von draußen. Ein komisches, sehr unangenehmes Geräusch kam, hat alle Fenster geschlossen und Türen und so weiter, hat Fernseher angemacht, um das Geräusch so ein bisschen zu übertünchen. Der Nachbar hat das auch gehört und es hörte sich halt an nach was Mechanischem, also nach was Künstlichem. Okay. A few months later, another embassy worker suffered hearing loss that he attributed to a strange noise in his head. Before long, more and more embassy employees started falling ill, with memory loss, hearing problems, headaches, and mental distress. Wurden also krank. In all, 24 US embassy officials were affected and were eventually ordered to return to the US for testing and treatment. The media soon got hold of the story and speculated that the mysterious sound was an attack, possibly some acoustic weapon that had been... Das ist gut möglich. Warum nicht? Also finde ich jetzt auch nicht zu fantastisch, solche Geschichten. ...secretly aimed at the diplomats. The Trump administration agreed and decided that foul play was to blame. However, it is worth remembering that using a sound as a weapon is a tough thing to do. Noise dissipates quickly, meaning the sound would need to be really loud to start with, to be able to... Ja gut, wenn das eine bestimmte Frequenz hat, dann muss es zwar laut sein, aber es ist ja dann halt wahrscheinlich nur laut in dem Bereich, wo das ausgestrahlt wird. Das ist ja was anderes, als wenn man jetzt irgendwo steht und Musik laut dreht. Ist ja ein bisschen was anderes halt, ne? Injure its target. To damage someone from a distance, a sonic weapon would have to emit a sound above 130 decibels, a roar comparable to... Ja, 130 Dezibel, das ist ja jetzt erreichbar, würde ich mal behaupten, ne? 4 jet engines outside a house. This blast would deafen everybody in the vicinity, not just a single person.
A recording of the alleged sound the work. Ja, aber es war ja auch mehr als nur eine Person davon betroffen. Es waren ja, also praktisch die komplette Botschaft war betroffen. 27 Leute, so wie ich das ja gerade gehört habe. Also. Workers heard was leaked online by the Associated Press. Ah, okay. Take a listen. American government workers in Havana who were hearing these unexplained sounds in their residences and later developed physical symptoms. Oh, das ist echt unangenehm, ne? After its release, it was suggested that embarrassingly, that was the sound of a cricket. Nee, glaube ich nicht. Specifically a Jamaican field cricket. And although they are known to be loud, they are not loud enough to cause deafness or brain disturbance. Also das war auch, ich weiß es nicht. Also ich kenn Grillen. Gut, das ist jetzt eine besondere Art von Grille, aber das war ja sowas von. Another line of inquiry was an infrasound, a sound wave below the range of human hearing, or alternatively an ultrasound that is above our hearing range. However, the conclusion on both counts was that there was no sonic cause to the physical symptoms experienced by the diplomats. Despite there being no evidence of an attack, the Trump administration downgraded the postings to the US Embassy in Cuba to a standard tour of duty, a status usually reserved for the most Das ist Kuba? Guck mal, habe ich noch nie von oben gesehen. dangerous embassies in the world, such as South Sudan and Iraq. Soon, a new sonic theory emerged from scientists at the University of Michigan. They concluded that ultrasound signals from an everyday device, such as a burglar alarm or a motion detector, mixed with those from a secret surveillance system, could produce a sound like the YouTube cricket. Ja, es gibt halt auch, ne, also gewisse Sounds sind halt so unangenehm für den Menschen, dass Menschen sich dann in verschiedenen Bereichen und so gar nicht mehr aufhalten. Also ich habe das auch schon gehört, dass, ich weiß jetzt nicht, ob das Fake News sind oder ob das stimmt oder was, dass man in einigen Ländern, dort in Bereichen, wo sich zum Beispiel Drogenabhängige oder Obdachlose aufhalten, Bahnhöfe und so weiter, dass man dort so eine Art Infrasound abspielt, der für jeden sehr unangenehm ist. Also für jemanden, der da einfach nur durchgeht und seine Bahn bekommen will, zum Beispiel an einem Bahnhof, ist das jetzt nichts Tragisches. Der kriegt das gar nicht mit. Aber wenn man sich da länger aufhält, über Stunden eventuell, irgendwann wird es sehr unangenehm und verschwindet. Man weiß gar nicht warum, weil man hört es so erstmal nicht, aber man hört es schon und man merkt es halt nicht. Es geht dann nur halt körperlich dadurch nicht so gut. Und man verlässt dann halt diesen Bereich. Also ich weiß nicht, ob das stimmt, ob das so möglich ist. Wird wahrscheinlich so möglich sein. Ja, und dass in dem Bereich weiter geforscht wird und dass man das vielleicht für Einbrecher oder irgendjemanden verwenden kann, ja, warum denn nicht? Ja, also das Gehör ist etwas Wunderbares und kann aber auch genauso gut zum blanken Horror werden mit den richtigen Frequenzen. However, this new theory was largely dismissed without further investigation. So what exactly was going on here? Sure. There was no denying the embassy workers did, and some still do suffer from a wide range of symptoms, including balance issues, visual impairments. Ja, und gerade das sind ja Dinge, die auch einem zu etwas führen, was gehörtechnisch sein kann. Übelkeit, Orientierungssinn, der verschwindet, Schwindel, Kopfschmerzen und so weiter. Alles kann vom Gehör kommen halt, ne? Erbrechen. Wir haben ja am Gehör auch unser Gleichgewichtssinn und so weiter. Es ist sehr, sehr kompliziert. Tinnitus, sleep disorders, dizziness, nausea, headaches, and problems thinking or remembering. If they were not attacked by a sonic weapon, what did happen to them? Apparently, conversion disorder, es wird eine Schallwaffe gewesen sein. As mass hysteria is the likely cause, according to experts. Defined as the rapid spread of illness signs and symptoms among members of peer groups, sickness by association. We're not sure about you, but that doesn't seem to be the most plausible explanation for what is now known as Havana syndrome, and doesn't explain why some of the victims are still experiencing debilitating symptoms to this day. Ja, die haben halt bis heute noch Symptome, ja, weil das Gehör halt auch geschädigt ist in dem Fall. Das Havanna-Syndrom, das ist ja auch schon. Could it be that this sound was the real cause? Ja. Take another listen. Ja. Numero uno. The Bristol hum. For decades, it's a mystery that has baffled residents of a southwestern city in the UK called Bristol.
An unknown eerie noise has plagued their days and disturbed their night's sleep, known as the Bristol hum. The sound first came to prominence in 1979 when it made international headlines after residents were driven to distraction by the haunting din. In the years that have followed, the hum has become more pronounced and reached other areas of the UK, although it is still predominantly heard in the Bristol area. Theories as to what causes it include UFOs, power lines, and nearby wind farms. However, the truth is, nobody really knows where it comes from. Some residents have been so disturbed by it, they claim it makes their life a misery, and there are claims that when it was first heard in the 70s, it resulted in depression and... Okay, das Geräusch, dieses Hum-Geräusch in Bristol gibt es also schon seit den 70ern. Hat auch wohl in der Presse für Aufsehen gesorgt, auch international. Ich glaube, ich habe davon auch schon mal was gehört. Gucken wir mal. Suicide, although these are claims we cannot substantiate. However, strangely, not everyone can hear it. Only about 1 in 50... Okay, nicht jeder kann es hören. Einer von 15 Leuten wollte er, glaube ich, sagen. Na okay, kommt doch natürlich darauf an, wie gut das Gehör wahrscheinlich noch ist. Ne? ...they experience the annoying low hum that comes and goes. Although everyone who can hear it identifies common factors, such as it only being heard indoors. It is a low rumbling noise. It is louder at night and more common in rural areas. Nachts lauter, okay. It has been recorded on several occasions, so take a listen. Ja. Oh ja, das hört sich... Das ist wieder so ein Geräusch, wo man dann wieder von geologischen Aktivitäten sprechen könnte, ne? One particularly interesting recording was made in lockdown, when there was a silence in the area, apart from wind and wildlife. Take a listen. Listen. Kann mir doch keiner erzählen, dass das was Geologisches, dass das einen geologischen Ursprung zum Beispiel hat. Was ist das? Also ich bin jetzt 39 Jahre alt. So, und ich habe noch nie sowas gehört. Noch nie. Ich meine, ich mag jetzt vielleicht auch nicht in einer Region leben, wo es geologische Aktivitäten gibt in großem Maß. Aber irgendwann hätte ich doch sowas schon mal gehört. Ähnliches. Nee. Keine Ahnung. Da ist ein Zug im Hintergrund. Nee, doch nicht. Das war There doch has der been Sound. ongoing research into the phenomena, and senior French scientist claims the weird droning sound is caused by the pressure of waves vibrating on the ocean floor. He believes the continuous force of the waves... Ja, also Entschuldigung, ne? Ganz ehrlich, das hört sich doch nicht an wie Wellen, die gegen eine Küste schlagen. Und dann wäre dieses Geräusch doch auch durchgehend da und nicht nur sporadisch. Und man könnte doch auch dann dieses Geräusch eventuell mit stärkerem Seegang in Verbindung bringen. Also irgendetwas, was darauf hinweist, was in diesem Moment anders ist, dass dieses Geräusch verursacht wird. Aber das sind immer Erklärungen, ne? Ganz ehrlich. Die kann man dann sowieso als Laie nicht nachprüfen und muss die dann einfach so hinnehmen. on the seafloor generate seismic waves, which cause the Earth to Seismisch, oscillate, ja, producing geologisch wieder sounds which schön. can last from 13 to 300 seconds. Now, what we find strange about this sound is that it's claimed that only 2% of the population can hear it, because they are particularly sensitive to low frequencies. But all of the team here can hear the recordings. So that doesn't make much sense. Would be interesting to know if you can hear the sound on the audio, Ja, konnte ich. or if you live in Bristol or the surrounding areas and have ever heard the Ja, es können halt nur sehr wenige Leute hören, oder nicht alle zumindest. Okay, wir konnten es jetzt. Es ist aber auch natürlich aufgenommen, wir wussten, dass da ein Sound ist. Ja, ich kann es wirklich nicht sagen, was das ist. Ich stehe hier auch einfach nur wieder und bin erstaunt. Ja. mysterious hum? Let us know in the comments below. So that's 5 mysterious sounds that as of today have not been solved. Ja, also ich kann auch nicht zur Aufklärung beitragen, außer Spekulation und nichts.
So, Machete hängt wieder. Ja, fand ich sehr gut, die Zusammenstellung. Top 5 ist ja echt immer, gefällt mir super, der Kanal macht immer Spaß, hat abwechslungsreich. Top, top, top. Aber, keine Ahnung, was diese Sounds waren. Also bei dem einen, okay, das war nicht der Dogman, das war tatsächlich ein Hund, da bin ich fest von überzeugt. Naja, mir hat sehr viel Spaß gemacht. Wenn es euch auch gefallen hat, unten in der Beschreibung ist der Link zu dem Video von Top 5s und auch zum Kanal von Top 5s. Und ja, ich würde mich freuen, wenn ihr beim nächsten Mal wieder dabei seid. Also morgen, wenn es wieder heißt, Grusel mit mir. Ja, haltet die Ohren steif. Bis denne. Adios.